Servus, hier ein kurzes Video, wie man über das Bremsgeräusch seiner Fahrradscheibenbremse feststellt, ob man die Bremsbacken wechseln sollte. Beispielsweise hier in diesem Videoabschnitt kann man erkennen, dass die linke Bremsbacke an der unteren Ecke schon komplett bis auf das Metall heruntergebremst ist. Rein optisch könnte man hier in diesem Beispiel denken, dass noch ungefähr 1 mm Bremsbelag auf der Bremsbacke vorhanden ist. Doch leider ist sie hier einseitig abgebremst und auf der unteren Seite, was eben nicht sichtbar ist, schleift schon das Metall an der Bremsscheibe. Hier nun, wie man über das Bremsgeräusch feststellen kann, ob die Bremsbacken schon bis auf das Metall heruntergebremst sind. Anhand der zweiten Aufnahme kann man das vom Ton her noch deutlicher hören. Um nun seine Bremsscheiben zu schonen, sollte man beim Auftreten solcher Bremsgeräusche relativ zeitnah die Bremsbacken gegen neue austauschen. Ich hoffe, das Kurzvideo hat euch gefallen. Lasst mir gerne einen Kommentar da, was ich hätte noch besser machen können. Über ein Abo sowie über einen Daumen hoch würde ich mich sehr freuen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Servus und ciao.